Am Donnerstag, den 18. April 2024, startete zum ersten Mal unser Event 24 Stunden Caligari-Platz in abgespeckter Testform. In der Zeit von 14 bis 19 Uhr nahmen wir gemeinsam dreimal pro Stunde für je eine Minute Sounds auf rund um den Caligari-Platz in Berlin-Weißensee. Diese Aktion im Rahmen des inklusiven Soundprojekts wird je einmal zu jeder Jahreszeit angeboten. Wir freuen uns auf alle, die Lust haben, mit uns gemeinsam Geräusche, Töne und Klänge aufzunehmen und so ein Soundprofil des Platzes zu gestalten. Die Teilnahme ist kostenlos und die entstandenen Aufnahmen werden am nächsten Tag bearbeitet. Der nächste Termin im Sommer ist der 27. Juni. Treffpunkt ist um 15 Uhr an der Brotfabrik Galerie. Mit mir auf dem Platz. Mit mir auf dem Platz. Mit mir auf dem Platz. Mülleimer Hauptstraße.